Mir wurde mit 16 Jahren gesagt, mein Vater hat gesagt, du bist als Moslem geboren, aber meine Pflicht ist dir zu sagen, du kannst dir deine Glaube selber aussuchen. Das machen wenige islamische Familien, aber es gibt das Judentum, es gibt das Christentum. Schau, mein Sohn, vielleicht gefällt dir was anderes, aber du bist als Moslem geboren, das soll auch jeder ist verpflichtet, das seinen Kindern weiterzugeben. Und was würden Sie sagen, was ist der Koran für Sie? Was bedeutet der für Sie? Das ist mein Buch, mein Führer. Wie soll ich sagen, der zeigt mir, was ich zu Recht machen, wie ich behandeln soll, wie ich mich behandeln soll, wie ich leben soll. Genauso wie bei euch der Bibel. Da steht auch mit Sicherheit, wie ihr euch benehmen sollt, was ihr machen sollt. Das sind ja alles eigentlich, wie soll ich sagen, Glaube ist ja dafür da, damit die Menschen einfach an was glauben. Dafür ist ja die Glaube da. Die Leute müssen ja an irgendetwas glauben, sonst geraten wir alle ja außer Kontrolle. Und wir glauben auch, dass er bis jetzt nicht gestorben ist. Wie ist es? Ja, er ist einfach nach oben geflogen und bis jetzt ist er nicht gestorben. Und Ende der Welt kommt er zurück und werden wir alle zusammen beten. Ja, weil hören wir seinen Namen von Mohammed, wir müssen alaihi salatu wassalam sagen. Weil hören wir von Isa, wir müssen nur alaihi salam sagen. Weil das ist nicht unsere Prophet und so. Deswegen. Die Nonnen in der Kirche tragen ja auch Kopftücher. Jetzt, wenn es zum Beispiel ums Kopftuch geht, ne? Meine Mutter trägt kein Kopftuch, muss ich sagen, oder meine Tante trägt kein Kopftuch. Meine Oma trägt Kopftuch, weil sie es so haben will. Es wird aber vom Zwang her, gibt es bei uns das normalerweise nicht. Muss ich auch dazu sagen, viele kennen den Islam heutzutage leider ein bisschen falsch, sehr, sehr streng. Ich trinke auch mein Bier, wenn es sein muss. Wissenschaftliche Wunder aus dem Koran, also eine, was sehr, sehr an mir hängt eigentlich, ist, wie der Hazrat Mohammed, unser Prophet, das Lesen angefangen hat. Er war im Berg Arafat und hat in einer Nacht, also nächsten Tag, konnte er lesen. Er hatte nicht lesen können. Dann wurde ihm der Koran hergegeben und hieß dann, lies. Er hat dann gesagt, ich kann nicht lesen. Dann wurde es wieder, lies. Lies in Gottes Namen. Und irgendwie hat er angefangen zu lesen. Er konnte dann lesen. Kennen Sie wissenschaftliche Wunder aus dem Koran? Ja, überlegt euch einfach mal, der Mekka, wo die Leute, unsere Leute, also die Moslems, pilgern. Denkt euch einfach diesen Punkt da. Das ist der Mittelpunkt der Erde. Wo diese Gebäude ist, wo die Leute ihre Glaube, ja, bei uns ist diese Pflicht, dass wir zum Mekka gehen müssen. Und das ist genau der Punkt und ist identisch mit dem Goldsymbol. Das ist genau der Mitte der Erde. Das ist doch ein Wunder. Oder im Koran steht, dass Süßwasser und Salzwasser nicht zusammenkommen. Und dieser Punkt ist auch gefunden worden. Das alles steht da drin. Bon, c'est un prophète. Il venait pour annoncer la bonne nouvelle. Comme depuis le père des croyants, Abraham, Dieu a envoyé les prophètes aux gens qui comprennent le même langage pour qu'ils les éveillent de la vérité et pour qu'ils les purifient leur cœur, pour qu'ils deviennent aussi, pour qu'ils auront la prophétie. Comme dit Jésus dans la Bible, il était la lumière du monde, celui qui le suivra et verra la lumière. Celui qui le tournera le dos, la lumière restera dans les ténèbres. C'est comme Mohamed aussi il dirait, dans le Saint-Coran aussi. Allah nour samawati wal ardi wa ma baynahuma, pareil. Tous les prophètes, je crois qu'ils étaient là juste pour purifier les gens, quoi, pour les montrer la bonne voie, la voie de Dieu, quoi. Parce que Dieu, il est unique. Und können Sie das nochmal erklären, was das bedeutet mit diesem, dass ein Vers durch einen neuen ersetzt wird? Natürlich, nach dem Zeit ersetzt sich das alles. Aber deswegen hat es ja die 20 Jahre gedauert mit dem Koran. Das war eine lange Zeit und danach dementsprechend, jetzt kann man den Koran immer noch nicht schreiben oder irgendwie interpretieren, dass jemand sagen kann, ich kann den Koran so schreiben, wie es damals gekommen ist. Damals, wo Abraham auf Gottes Befehl, wo Ismail ganz klein war, musste Hajar und Ismail dort verlassen. Das war ein verlassenes Ortschaft. Nur Sand, kein Wasser, kein grünes Nichts. Und dort zwischen diese zwei Berge, Safa und Marwa, ist die Mutter von Ismail Hajar hin und her gerannt, immer auf der Suche nach Wasser. Und da bei Safa hat sie zu Marwa gesehen, dort glänzt Strahl, also Fata Morgana einfach. Dachte sie, das ist Wasser. Ist sie hingerannt. Und das war 7-mal. Und das sind genau diese Sachen, was wir Moslems zur Pilgerfahrt machen müssen. Da gibt es sogar selbst eine Stelle im Koran, wo der Prophet Moses gesagt haben soll, Gott offenbare mir dein Wesen. Ne?
Und er soll gemeint haben, siehst du den Berg? Und den Berg soll er sich offenbart haben und der Berg war nur noch Staub. Also gar nichts ist in der Lage, seine wahre Gestalt wirklich vollkommen wahrzunehmen. Verstehen Sie, was ich meine? Der Mensch kann Gott nicht fassen. Genau. Sonst wäre er nicht Gott, ne? Ja, genau. Ja, kann ich zustimmen. Also aus meiner Sicht, Gott hat einmal diese Eigenschaften, zum Beispiel mit dem Namen und so weiter. Ne? Und aus einer anderen Sicht, Gottes Eigenschaften sprengt den Rahmen aller Bedingungen. Das geht aus dem menschlichen Verstand heraus, dass man das nicht mehr so leicht gesagt definieren kann. Richtig, ja. Unser Verstand ist begrenzt, aber Gott ist nicht begrenzt. Genau, der ist nicht limitiert auf gar nichts. Ja. Ich auch so. Liebt dich Gott? Denkst du, dass Gott dich liebt? Also wenn ich mich auf die Regeln halte, ja, was er uns gegeben hat, dann denke ich ja. Aber auch wenn ich was Falsches tue, ich glaube, er wird mich vergeben. Ja. Gefällt dir das Video? Es erscheinen bald weitere Interviewvideos auf unserem Kanal. Also denk dran, uns zu abonnieren.